Die Störche klappern hier im Hintergrund. Hallöchen, ihr Lieben, und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Wir sind nach Münster gefahren, zu den Rieselfeldern. Habe ich auch schon länger auf dem Schirm. Heute mal spontan hier hingefahren. Das Ding ist, die Anfahrt war die Hölle als Autofahrer. Der Parkplatz, der offiziell angegeben ist, ist komplett in eine Baustelle. Nicht zu erreichen. Da musste ich über Google Maps hier noch eine andere Route, nochmal 11 Kilometer drumherum fahren. Jetzt stehen wir. Das sind Storche, die fliegen hier die ganze Zeit. Oh Leute, es wird Zeit, ja, wir gehen los. Das Wetter sieht toll aus, aber nicht so wie beim letzten Mal im T-Shirt. Heute in Winterjacke. Es ist wieder kalt geworden. Egal, wir gehen raus. Oh. Das beginnt hier direkt bei einer Ausstellung. Ach, super. Ja, haben wir dann doch gut gemacht mit dem Start. Das heißt, die Toilette ist dann auch für so Touris wie mich, ja? Ja. Hier ist eine große Vogelvielfalt, Artenvielfalt. Es wird keine lange Tour, aber ich hoffe, sie wird tierisch. Ach schön, das ist das Gebiet. Das sehen wir aber gleich nochmal in einer großen Karte. Kriegt man Infobroschüren, WC, ja, wunderbar. Tabak, wer braucht. Ach, guck mal. Ja. Ich würde sagen, das gucken wir uns zum Schluss nochmal an. Ich muss mal gucken. Ich habe eine Komoot-Route, aber ich möchte das eigentlich frei Schnauze machen. Vor allen Dingen möchte ich erstmal die Störche finden. Ach, was schön. Also es war genau der richtige Startpunkt. Ich suche den nochmal genau raus. Apropos Komoot starten. Solche Wege finden wir ja schon fantastisch. Das war gerade eine Hummel, das sind auch mittlerweile solche Teller. Fliegende Untertassen. Hinter mir sitzen die Klappermeister. Aber da die sich gerade putzen, glaube ich nicht, dass der jetzt nochmal abhebt. Die klappern ja immer, wenn sie zurückkommen. Wie toll ist das hier? Denkt man gar nicht. Da vorne ist so quasi die Innenstadt, Riesenbaustelle, Tobabo. Das war jetzt unerwartet. Guck mal, hast hier den Weg so richtig schön zugewachsen, dass die Tiere doch für sich sind, aber du zwischendurch immer wieder reinschlinzen kannst. So eine ganze Runde hat hier, glaube ich, 7 bis 8 Kilometer. Ich laufe jetzt komplett planlos. Ich soll ja weiterhin meine Kilometer erhöhen, gucken, wie sich das verhält. Ich war auch heute wieder beim Orthopäden mit dem Bericht vom Krankenhaus. Der vom Krankenhaus meinte ja, es könnte ein Muskelfaserriss gewesen sein, dass die nicht die Außenfasern, sondern innen was gerissen ist. Wieder zurückgeschickt mit der Empfehlung zur Physio. Mein Orthopäde sagt, er meint immer noch, das ist von einer Entzündung. Er glaubt da nicht dran. Ja, der Countdown läuft und ich weiß immer noch nicht, ob ich so in den Urlaub kann. Es ist um einiges besser, aber es ist nicht weg. Anders wäre es, wenn man eine Hotelunterkunft hätte, wo man einkehren kann und dann sagt, okay, wenn ich nicht mehr laufen kann, mache ich halt eine Woche so Urlaub. Das scheidet aus. Ja, Entschuldigung.
Nach rechts kann man auch weitergehen. Da sind auch noch weitere Feuchtbiotope. Das ist ein bisschen verwirrend hier. Was heißt verwirrend? Aber so eine kleine Wanderroute, so eine Wanderkarte mit Station wäre nicht schlecht. Aber irgendwo ist auch ein schöner Ausguck. Das ist nochmal ein Ziel, mich dahin zu flezen und zu frühstücken. Wie immer nüchtern unterwegs. Leise rieselt das Feld. Das knistert die ganze Zeit so schön, wie diese, kennt ihr das noch aus der Kindheit? Was war das, Kaugummi oder so eine Brause? Die hast du im Mund genommen und dann hat die so richtig geknistert und geknallt. So hört sich das hier an. Ich habe Hunger, merkst du? Och, das sieht ja aus wie eine riesige Schutzhütte. Genau meins. Ich hoffe, man hört das jetzt so gut auf den Aufnahmen. Hier sind ja richtig viele Störche unterwegs und viele Nester, also Horste. Toll. So, goodbye. Auf Wiedersehen. Riesenfelder, verlassen wir die jetzt? Okay. Aber ich habe auch noch was von Rindern und so gelesen. Da sind sie ja. Guck mal. Beide Kätzchen. Das ist ja richtig Paradies für Vögel hier. Ein Vogelschutzgebiet. Mit Weidekätzchen, die man bitte nicht pflückt oder abschneidet für die heimische Vase. Die Bienchen kommen jetzt alle wieder und haben Hunger. Das ist eine der ersten Nahrungsquellen für die Püschelchen. Richtig was los, mein lieber Mann. Dann ist. Hier ist ein Café oder ein Restaurant zum Bierkrug, wo man einkehren kann. Ich drehe euch mal auf der Seite. Oh, mich zieht es hier zu diesem Trampelpfad.
Rieselwärterhäuschens. Ist das offen? Wahrscheinlich nicht, ne? Nee. Könnt ihr das sehen ohne Spiegelung? Oh. Das ist sogar der originale Grundriss hier, ne? Oh, schön, aber ein Öfchen hatte er drin, auch gemütlich. Warnung. Notfallalarm, was ist hier los? Ach ja, heute ist Tag der Sirenen, ne? Entschuldigung, dass ich euch... Ja, das macht natürlich jetzt die Kulisse kaputt. Oh, wie gruselig. Ganz, ganz schlimm. Das macht jetzt hier gerade so ein bisschen die Tour kaputt. Oh, es gibt echt Geräusche, die mir ein richtiges Unbehagen zubereiten. Versteh's. Und genau das habe ich als Kind schon gehasst und zur aktuellen Zeit möchte man das erst recht nicht hören. Oh ja. Hier geht es um die Insekten. Da vorne ist eine schöne Bank. Fisch. Zu spät. Rechts ist das Insektenbiotop. Da ist jemand, der arbeitet. Hier ist eine Streuobstwiese. Der perfekte Platz zum Frühstücken. Ich habe eine Picknickbank gefunden. Ja, endlich mal. Wir haben ja auch schon 11. Viertel nach 11, jetzt Zeit, Hunger. Tu mal lieber die Möhrchen. Nachtisch haben wir auch dabei. Trocken ist es, ja. Sonne, du darfst gerne hinter diesen schwarzen Wolken wieder durchkommen. Frisch. Weiter geht's. Man sieht ja aber immer wieder, wenn die Menschen spazieren gehen, dass sie vor den Wegkreuzungen stehen bleiben und überlegen. Links, rechts, geradeaus. Sind alle etwas verwirrt. Ich bin auch der Meinung, ich bin auf dem Rückweg, aber kann auch falsch sein. Er ist ja schon niedlich, ja. Oh, jetzt haben wir wieder die Qual der Wahl. Links oder rechts? Da ist wieder so eine schöne Beobachtungsstation. Ich könnte mich jetzt auf die Bank legen und pennen. Wenn das so entspannend ist, dann werde ich immer richtig müde. Richtig müde. Beim Laufen, ist egal. Links oder rechts? Ach, ja, hätte ich das mal eher gesehen. Guck dir das mal an. Hier ist eine Bank. Des Erpels neue Kleider. Infotafel hatte ich auch noch nicht. Ja. Oh, ist hier ein Hüttenbuch? Besucherbuch? Ja. Entschuldigung, hier ist mal ein bisschen eng. Schade, ist zugeschraubt. So ein Gästebuch wäre auch fein. Oh, mache ich jetzt Mittagsschlaf? Oh ja, sowas. Muss man immer alles ankreiseln, anmalen, anpinseln, anekeln. Oh, bin ich müde?
Eben schnell noch ein Selfie gemacht, ne, für Thumbnail und für Insta. Ich, Dulli, habe das Handy ja jetzt schon ein bisschen länger. Von meinen Eltern. Zu Weihnachten habe ich das bekommen. Hatte es aber schon vorher. Ich, Dulli, mache immer meine Selfies mit Timer, stelle das Handy irgendwo in die Ecke, renn und brauche immer 20 Schüsse, bis alles so drauf ist, wie ich das haben will. Bis ich dann irgendwann mal mir das auch mal so ein bisschen durchgelesen habe und gesehen habe, dass hier so ein Stift drin ist mit Fernauslöser. Ich habe also quasi 4 Monate einfach mir das Leben schwer gemacht mit Fotos. Ich brauche nur diesen ollen Stift drücken. Hä? Ich meine, schöner werden die Fotos dadurch jetzt nicht, ja? Das liegt am Motiv, aber viel einfacher. Blöd. Oh Gott, die Kleinen haben die Haare schön. Hallo, ihr Hübschen. Seid ihr auch so müde? Ja, ich sehe schon. Okay. Okay, habe ich was von Beschilderung gesagt, ja? Aber ich sehe das jetzt zum ersten Mal. Ich komme aus dem Fotografieren wieder nicht raus. Oh, hier ist aber auch ein schöner Picknickplatz. Und der wäre jetzt auch in der Sonne. Ach, da kannst du drüber gucken. Geil. Also diese Beschilderung sehe ich jetzt zum ersten Mal. Wasserweg, Fledermausweg. Die Fledermäuse sind ja auch immer an diesen Beobachtungsstationen. Aber ist egal. Freischnauze ist auch schön hier. Boah, guck dir das Spektakel mal an. Ich bin so klein. Verzeiht. Alter Verwalter. Herrlich, machen wir wieder aus dem Auto raus die Verabschiedung. Ja, draußen ist es so windig zwischendurch. Dann kommt hier gerade einer hin und telefoniert. Gehe ich freiwillig hier rein. Leute, hat sich gelohnt. Ist eine entspannende, schöne Runde. Für Chili-Vanilli-Touren kann man durchaus noch um einiges ausweiten. Ich habe da den zweiten Teil gar nicht betreten, glaube ich, aber ich war so durcheinander und zickzack, das sehe ich erst auf Komoot. Für Fotografen, für Wasservögel und Allgemeinvögelchen, Störche. Ja, hier kann man einen Tag verbringen, das glaube ich definitiv. Ja, da kreist der Storch wieder. Ach herrlich, das tat gut. Wir werden jetzt mal gucken, dass wir staufrei nach Hause kommen. Ich hoffe es. Ich muss erstmal wieder hier rauskommen aus diesen Baustellen. Mein Navi ist so alt, das kommt da schon gar nicht mehr klar. Ist genauso orientierungslos wie ich. Nee, also da bin ich manchmal besser wie mein Navi. Gut, ihr Lieben. Was sagen wir immer wieder? Und auch hier auf dieser Tour Daumen hoch. Und für euch gilt, geht raus, bewegt euch, macht's gut. Bis zum nächsten Video. Tschüss!